Wir begrüßen den Oberschiedsrichter Thomas Hell. So sieht es aus, wenn Hamburgs wohl erfolgreichste Sportlerin an den Start geht. Funke Oshoneike ist Emotion. Funke ist Tischtennis und Funke ist Poppenbüttel. Die ist ja, gehört zum Verein wie die Abteilungsleitung. Eigentlich ist sie, wo sie aus Nigeria kommen, eigentlich wirklich durch und durch eine Poppenbüttlerin. Alles sind wie meine Familie. Okay, ich weiß, ich habe eine Familie in Nigeria, aber ich wohne jetzt in Hamburg. So Poppenbüttel ist für mich wie zu Hause. Vor 15 Jahren kam sie nach Hamburg. Anfang 20 und bereits mehrfache Afrikameisterin. Damals der exotische Farbklecks beim SC Poppenbüttel. Eine Spielerin, die für ihr Land Nigeria bereits bei den Olympischen Spielen in Atlanta gestartet war. In Amerika war es super. Ich habe so viele Musiker gesehen, so viele Schauspieler gesehen. In Amerika war für mich nicht nur Sport, aber das Pass für mich war wunderschön. Und jedes Mal, wenn ich über meine erste Mal in Olympik denke, ich fühle mich immer super. Vom olympischen Glamour ins Amalie Sieveking Schwesternwohnheim mit falsch geschriebenem Klingelschild. Auf 12 kargen Quadratmetern bestand ihr Leben aus Fernseher, Deutschwörterbuch und Bibel. Den ganzen Tag bin ich zu Hause, gucke nur noch Fernsehen und ich kann kaum kein Deutsch verstehen. So, es war damals war nicht einfach, wirklich. Heute ist sie verheiratet. Ihre Söhne Divine und Unique sind in Hamburg geboren. Woanders zu leben, kann Funke sich nicht mehr vorstellen. Die Familie ist ihre Nummer eins. Dann kommt Tischtennis. Auch wenn sie mit 37 Jahren nach 5-mal Olympia ihre internationale Karriere abgehakt hat. Als sie zum letzten Mal Afrikameisterin wurde, war ihr Sohn gerade erst ein halbes Jahr alt. Ich komme mit meinem Kind in die Halle, ich trainiere, Kind weine, ich gehe zu trainieren, meine Coach hilft mir, alles hat mir geholfen. Und dann, ich habe alles gegeben und ich habe alles geschafft. Mehr als ein Dutzend internationale Titel. Wie viele es exakt sind, weiß sie selbst nicht so genau.